Leute! Wart ihr schon mal in München? Ich war letztes Wochenende dort. Es war nicht mein erstes Mal in München, aber beim letzten Mal war ich 10 Jahre jünger als jetzt. Deswegen konnte ich mich an vieles nicht mehr erinnern. Vor der Abfahrt habe ich gefrühstückt, meinen Koffer gepackt und bin dann zum Bahnhof gegangen. Ich bin mit dem Zug gefahren und alles hat gut geklappt. Auf der Fahrt habe ich gezeichnet und Musik gehört. Ich mag es sehr, Musik zu hören und dabei aus dem Fenster zu schauen. Als ich in München angekommen bin, bin ich direkt zu meinem Hotel gefahren. Es war im Süden der Stadt, deswegen hat die Fahrt ca. 30 Minuten gedauert. Im Hotel habe ich mich dann ausgeruht und frisch gemacht. Ich habe Haribo auf dem Bett gefunden. Mögt ihr Gummibärchen? Es war schon Abend, also hatte ich Hunger. Ich bin wieder zur S-Bahn-Station gelaufen und in die Innenstadt gefahren. Ich bin bei der Haltestelle Isartor ausgestiegen. Dort war viel los und die Stimmung war gut. Ich war in einem vietnamesischen Restaurant und habe Pho bestellt. Die Suppe war echt lecker und genau die richtige Stärkung nach einem langen Tag. Nach dem Essen bin ich zum Hauptbahnhof gefahren, um eine Freundin von mir abzuholen. Sie war zusammen mit mir in München. Wir haben an dem Abend viel gequatscht und sind dann schlafen gegangen. Am nächsten Tag wollten wir München erkunden. Wir waren in der Innenstadt. Ich finde sie wirklich schön. Gefällt euch die Architektur der Gebäude auch? Ich habe das Gefühl, dass sich München anders als andere Großstädte in Deutschland anfühlt. Vielleicht, weil Bayern irgendwie anders ist. Schreibt mir bitte in die Kommentare, wie ihr München fandet, falls ihr schon mal dort wart. Das Wetter war übrigens auch sehr gut an diesem Wochenende. Die Sonne hat geschienen und es war trotzdem nicht zu heiß. Nach unserem Gang durch die Stadt haben wir Hunger bekommen. Eigentlich ist Bayern ja bekannt für Brezeln und Bier. Wir haben uns aber dazu entschieden, türkisches Frühstück zu essen. Es war super lecker. Es gab viele verschiedene Sorten Käse, sowie Oliven, Rührei, Spiegelei, Dips und Sucuk. Und natürlich Tee und Brot. Das Essen dauerte länger als erwartet, sodass wir schnell zum Hotel fahren mussten, um uns frisch zu machen. Abends hatten wir nämlich etwas ganz Besonderes vor. Wir sind zum BTS-Konzert gegangen. Dafür hatte ich mir ein besonderes Outfit gekauft. Ich habe mich sehr gefreut, es endlich tragen zu können. Das Konzert war in der Allianz Arena. Vielleicht kennt ihr diese Arena. Sie gehört dem FC Bayern München. Früher war ich großer Fan vom FC Bayern München. Deswegen war es toll, in dieser Arena ein Konzert zu besuchen. Die Fahrt zur Arena mit der U-Bahn und auch der Einlass in die Arena haben sehr gut geklappt. Das Konzert selber war unbeschreiblich schön. Die Energie der Sänger und auch der Fans war sehr gut. Ich habe an diesem Tag so viel gelächelt und mich gefreut wie lange nicht mehr. Da die Bühne in der Mitte des Stadions war, konnte man von überall aus gut sehen. Ich war sehr traurig, als das Konzert vorbei war. Im Hotel angekommen, habe ich mir meine Videos vom Konzert angeguckt und viel mit meiner Freundin darüber geredet. Deswegen waren wir erst um 2 Uhr im Bett. Am nächsten Tag haben wir im Hotel gefrühstückt. Danach sind wir mit meiner Tante und ihrer Familie in einen bayerischen Biergarten gegangen. Dort haben wir zu Mittag gegessen. Auf einmal kam eine Liveband. Ich war sehr überrascht.
Leider war es am folgenden Tag schon wieder Zeit, nach Hause zu fahren. Vorher habe ich aber noch einen Abstecher gemacht. Und zwar zum Pop-up-Store von BTS. Dort gab es eine Ausstellung über die Band und ihr neues Album Arirang. Natürlich habe ich dort viele Bilder gemacht und nette ARMYs kennengelernt. Außerdem wurde dort Merch verkauft. Der war aber sehr, sehr teuer. Deswegen habe ich mir nur ein Album gekauft. Der Zug, mit dem ich nach Hause gefahren bin, war sehr cool. Es war ein neuer ICE mit einer Halterung für Handys und Tablets. Ich habe im Ruheabteil gesessen. Dort darf man eigentlich nicht reden. Ich habe dort aber eine nette Frau kennengelernt. Wir haben uns ganz leise flüsternd unterhalten. Außerdem habe ich mein Album ausgepackt. Die Heimfahrt war leider viel länger als erwartet. Natürlich gab es Verspätung. Deswegen war ich erst um 19 Uhr zu Hause. Hattet ihr auch schon solche Probleme mit der Bahn? Ich denke, dass jeder, der in Deutschland lebt, diese Probleme kennt. Das war es für heute mit meinem Video. Hat es euch gefallen? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann!